Psalm 131. Ein Lied für den Aufstieg zum Tempel von David. Jahwe, ich bin nicht hochmütig geworden, ich schaue auf niemand herab. Ich gehe nicht mit Dingen um, die mir zu groß und wunderbar sind. Nein, ich habe mich beruhigt, habe meine Seele beschwichtigt. Wie ein entwöhntes Kind bei seiner Mutter, wie ein entwöhntes Kind bin ich geworden. Israel, hoff auf Jahwe, von jetzt an und für immer. Psalm 132. Ein Lied für den Aufstieg zum Tempel. Denk doch an David, Jahwe, an all die Mühe, die er auf sich nahm. Der Jahwe feierlich schwor, dem starken Gott Jakobs gelobte: Ich will mein Haus nicht mehr betreten, ich will mein Bett nicht mehr besteigen, meinen Augen keinen Schlaf gestatten, mir keine Ruhe mehr gönnen, bis ich einen Platz für Jahwe finde, eine Wohnung für den starken Gott Jakobs. Wir hörten von ihr in Ephrata und fanden sie in der Nähe Jaars. Kommt, wir gehen in seine Wohnung, fallen vor seinem Fußschemel nieder. Erhebe dich, bitte, Jahwe, und geh zu deinem Ruheplatz, du und die Lade deiner Macht. Deine Priester sollen sich in Gerechtigkeit kleiden, und die dir treu sind, sollen jubeln. Deinem Diener David zuliebe, weise deinen Gesalbten nicht ab. Jahwe hat David einen Treueeid geschworen und nimmt diesen Schwur nicht zurück. Einen Spross aus deinem Geschlecht setze ich auf deinen Thron. Wenn deine Söhne meinen Bund halten und mein Zeugnis, dass ich sie lehre, dann sollen auch ihre Söhne für immer auf deinem Thron sitzen. Denn Jahwe hat den Berg Zion erwählt, hat ihn zu seinem Wohnsitz bestimmt. Hier soll für immer mein Ruheplatz sein. Hier will ich wohnen, hier wollte ich sein. Ich werde ihn reichlich versorgen, auch seine Armen mache ich satt. Deine Priester will ich in Gerechtigkeit kleiden, und die dir treu sind, sollen laut jubeln. Dort will ich Davids Nachkommen mächtig werden lassen, dort soll mein Gesalbter ein Licht in seinen Nachkommen haben. Seine Feinde will ich mit Schande bedecken, doch auf ihm wird seine Krone strahlen. Psalm 133. Ein Lied für den Aufstieg zum Tempel von David. Seht, wie wunderbar schön es ist, wenn Brüder in Frieden zusammenstehen. Es ist so kostbar wie das duftende Öl, das in Aarons Bart hinabrann und in den Saum seines Priestergewandes. Es tut wohl wie der Tau, der vom Hermon stammt und Zion erfrischt, der sich senkt auf die Hügel der Stadt. Denn dort hat Jahwe den Segen verfügt, das Leben, das immer besteht. Psalm
134. Ein Lied für den Aufstieg zum Tempel. Auf, ihr Diener Jahwes, lobt den Namen Jahwes, die ihr steht in den Nächten im Hause Jahwes. Hebt eure Hände zum Heiligtum auf und lobt Jahwe. Jahwe, der Himmel und Erde gemacht hat, segne dich vom Zionsberg aus. Psalm 135. Halleluja! Preist Jahwe, lobt ihr Diener Jahwes, lobt den Namen Jahwes, die ihr steht im Hause Jahwes, in den Höfen am Haus unseres Gottes. Halleluja! Preist Jahwe, denn er ist gut, spielt seinem Namen, denn Jahwe ist freundlich. Denn Jah erwählte sich Jakob, nahm Israel zum Eigentum. Ja, ich weiß, dass Jahwe groß ist. Unser Herr ist vor allen Göttern. Alles, was Jahwe gefällt, tut er im Himmel und auf der Erde, in den Meeren und in allen Tiefen. Der Nebel aufsteigen lässt vom Ende der Erde, der es blitzen lässt zum Regen und den Wind aus seinen Kammern holt. Der die Erstgeborenen Ägyptens erschlug, beim Menschen und beim Vieh, der in Ägypten Zeichen und Wunder geschehen ließ, am Pharao und all seinen Dienern. Er besiegte viele Völker, brachte starke Könige um. Sihon, den König der Amoriter, und Og, den König von Baschan, und alle Königtümer Kanaans. Und ihre Länder teilte er Israel zu, gab sie seinem Volk als Erbbesitz. Jahwe, dein Name bleibt für immer bestehen, jede Generation wird ihn kennen. Denn Jahwe verschafft seinem Volk Recht und erbarmt sich über seine Diener. Die Götzen der Völker sind ja nur Silber und Gold, Werke von Menschen gemacht. Sie haben Münder, die nicht reden, Augen, die nicht sehen und Ohren, die nicht hören. Kein Atem ist in ihrem Mund. Wer solches macht und darauf vertraut, wird ihnen gleich. Lobt Jahwe, ganz Israel, auch ihr Nachkommen Aarons, lobt Jahwe, auch ihr Leviten, lobt Jahwe. Alle, die ihr Jahwe fürchtet, lobt Jahwe. Gelobt sei Jahwe vom Zionsberg aus, er, der in Jerusalem wohnt. Halleluja! Preist Jahwe! Kapitel 28, Vers 1. Der Schuldige flieht, auch wenn ihn keiner verfolgt. Der Gerechte tritt sicher auf, wie ein Löwe. Vers 2. Ist Aufruhr im Land, mehren sich die Herrscher. Durch einen klugen und einsichtigen Mann hat das Recht lange Bestand. Vers 3. Ein armer Mann, der den Geringen bedrückt, ist wie ein Wolkenbruch, der die Ernte wegschwemmt.
Vers 4. Wer die Weisung preisgibt, rühmt den Frevler. Wer die Lehre beachtet, bekämpft ihn. Vers 5. Böse Menschen verstehen die Wahrheit nicht. Wer nach Jahwe sucht, versteht alles. Vers 6. Besser arm und untadelig sein, als ein Reicher, der krumme Wege geht. Vers 7. Der verständige Sohn befolgt das Gesetz. Doch wer mit Verschwendern Umgang hat, macht seinem Vater Schande. Vers 8. Wer seinen Besitz durch Zins und Wucher mehrt, sammelt es für einen, der sich über Arme erbarmt. Vers 9. Wer Gottes Weisung nicht mehr hört, selbst dessen Gebet ist ein Greuel. Vers 10. Wer redliche Menschen auf böse Wege verführt, fällt in die eigene Grube, doch die Aufrichtigen nehmen Gutes in Besitz. Vers 11. Der Reiche hält sich selbst für klug, doch ein verständiger Armer durchschaut ihn. Vers 12. Wenn Gerechte triumphieren, ist die Herrlichkeit groß. Sind Verbrecher obenauf, versteckt sich der Mensch. Vers 13. Wer seine Sünden verheimlicht, dem geht es nicht gut. Doch wer sie bekennt und sie lässt, über den erbarmt sich Gott. Vers 14. Wie glücklich ist der, der ehrfürchtig lebt, ins Unglück stürzt, wer starrsinnig bleibt. Vers 15. Ein brüllender Löwe und ein gieriger Bär. So ist ein gottloser Herrscher für ein armes Volk. Vers 16. Mancher Fürst ist arm an Verstand, aber reich an Erpressung. Wer Ausbeutung hasst, bleibt lange im Amt. Vers 17. Wer einen Mord auf dem Gewissen hat, flieht oft bis in den Abgrund. Man halte ihn nicht auf. Vers 18. Wer redlich lebt, wird Hilfe finden. Wer krumme Wege geht, kommt plötzlich zu Fall. Vers 19. Wer seinen Acker bebaut, hat reichlich Brot. Wer windigen Geschäften nachgeht, hat reichlich Not. Vers 20. Ein treuer Mann wird reich gesegnet, doch wer schnell reich werden will, bleibt nicht ohne Schuld. Vers 21. Parteilichkeit ist gar nicht gut. Mancher wird zum Verbrecher schon für ein Stück Brot.
Vers 22. Nach Reichtum hastet der habgierige Mann. Er weiß nicht, dass Mangel über ihn kommt. Vers 23. Wer einen Menschen zurechtweist, erntet mehr Dank als einer, der immer nur schmeichelt. Vers 24. Wer Vater oder Mutter beraubt und meint, das sei kein Unrecht, der macht sich zum Freund des Verbrechens. Vers 25. Wer breit sich brüstet, erregt nur Streit. Wer auf Jahwe vertraut, hat immer genug. Vers 26. Wer auf sich selbst vertraut, ist ein Narr. Wer der Weisheit folgt, ist in Sicherheit. Vers 27. Wer dem Armen hilft, hat keinen Mangel. Doch wer die Augen vor ihnen verschließt, dem mangelt es nicht an Flüchen. Vers 28. Sind die Gottlosen obenauf, versteckt sich der Mensch. Doch wenn sie verschwinden, bekommen Gerechte die Macht.